Ja, hallo und herzlich willkommen auf influencerpartnerprogramme.de. In dem heutigen Video geht es um das Nature Heart Affiliate Programm für Influencer. Ich möchte dir einmal zeigen, wie du dich anmeldest. Den Link zu dem Partnerprogramm findest du in der Infobeschreibung. Da klickst du einmal rauf und dann kommst du hier auch auf die Nature Heart Seite. Ja? Dann klickst du jetzt hier auf jetzt Affiliate werden oder du scrollst runter und dann musst du hier einfach nur einmal deine Daten eingeben. Und dann hier eben auf Absenden und als Affiliate-Partner registrieren. Du sollst dann innerhalb von 24 Stunden auch schon angenommen werden. Was musst du über dieses Partnerprogramm wissen? Du bekommst 10% wiederkehrende Provision. Das ist sehr, sehr stark, aber das kann sich sogar bis zu 15% erhöhen, die du bekommst. Was sind wiederkehrende Provision? Das ist dann einfach eine Long-Time-Provision. Du bekommst also, wenn du jemanden geworben hast und der sich dann überhaupt in, sagen wir mal, 2 Monaten nochmal beschließt, bei Nature Heart zu bestellen, wieder Provision. Und diese Provision kann sich auf 15% erhöhen. Du siehst hier, bis zu 1.000 Euro Umsatz hast du eben hier deine 10%. Und wenn du mehr Umsatz bringst, kommst du sogar auf bis zu 15% bei 2.500 Euro Umsatz. Dann muss man noch dazu sagen, kannst du dich wie gesagt als Influencer dort anmelden, wenn du zum Beispiel im Gesundheitsbereich arbeitest oder auch andere Bereiche. Ja, du bist da nicht komplett nur im Gesundheitsbereich musst du sein. Du kannst zum Beispiel auch Beauty machen, weil Nature Heart hat natürlich auch eine große Palette an Produkten. Du kannst dich wie gesagt hier einfach kostenlos anmelden. Du bekommst passives Einkommen, also du kannst, wenn du dann beispielsweise irgendwann 100 Kunden den gebracht hast, kriegst du dann eben auch hier diese Long-Time-Provision. Also immer wieder, wenn die dort bestellen, bekommst du wiederkehrende Provision. Das ist ganz, ganz toll. Und du kannst deine Umsätze auch in dem Dashboard einsehen. Also wenn du hier einmal registriert hast, kriegst du dann halt immer auch Lifetime oder du kriegst eher gesagt sofortig immer über den Tag, wann sind Provisionen angefallen. Also hier auch wirklich eine wunderbare Sache. Nutzt es auf jeden Fall, kann sich kostenlos anmelden. Du kriegst am Anfang auch nochmal einen 25% Rabattcode, dass du auch beispielsweise eine eigene Bestellung machen kannst. Aber wenn du eh schon Produkte von Nature Heart beispielsweise hast, die gibt es ja auch hin und wieder auch im Handel, dann kannst du hier eben loslegen. Nochmal ein kurzer Hinweis. Auszahlung kannst du hier angeben, PayPal oder Banktransfer, je nachdem wie du es haben willst. Dann gibst du hier noch wenn du eine Umsatzsteuer-ID-Nummer hast. Wenn du keine hast, weil du zum Beispiel die Kleinunternehmerregelung hast, dann gibst du hier keine ein. Das steht hier auch einmal. Und wenn du eben hier Kleinunternehmer bist, dann musst du hier 0 eingeben. Und wenn du Umsatzsteuer berechnest, 19. Ja, und so ist es. Ganz einfach erklärt. Wenn du Fragen hast, schreib die in die Kommentare. Wir werden auch nochmal die wichtigsten Informationen in die YouTube-Infobeschreibung packen.